Du musst sie alle umlegen. Hast du keinen Colt im Gürtel? Den habe ich versetzt. Ich werde dir einen Vorschlag machen, Marshal. Und was ich dir jetzt sage, meine ich sogar ernst. Diesmal habe ich gewonnen, Arizona. Ich schwör's dir, beim Blut meiner Mutter, ich werde sie nicht einmal verletzen. Ich war gerade mal kurz weg, aber jetzt bin ich wieder da. Mutter, mein Gott, diese Angst. Vergiss sie. Wenn du Angst hast vor mir, bring deine Mutti einfach mit. Du findest mich drüben im Salon. Chico! Gibst du eine Belohnung aus, wenn wir ihn erwischen? Alles Gold, was ihr tragen könnt, wenn ihr den Yankee erledigt. Versprich kein Gold, Chico. Versprich lieber Särge. Musik 6 6 6 Ja 7 7 Untertitelung des ZDF für funk, 2017